Gut, wir haben von der Sonntag schon wieder, von da, wo wir mal wären. Dort fällt sich einmal so, wenn wir einen Sonntag nicht durch sind, dann ich habe wo sind geblieben. So, wir haben eine Strip angefangen von Gott merkt verschiedenste Versprechungen mit Menschen und dort nennen wir einen Bund. Also, das Bund wird ein Kompromiss, würde wir dort sein, und das sind verschiedene. So ist zum Beispiel der Bund, was Gott mit Noah macht, dort wir bloß Gott sieht, ich war so und so, und der Fahrer nicht trägt. Also, der Regenbaum am Himmel darf keine Bedingungen damit bieten. Wir wollten doch bloß, dass die Welt schon mal versuchen. Und das scheint, wenn Gott etwas gut. Wir haben aber Versprechungen, die du mit Bedingungen zu tun haben, so ist dem Bund, was Gott mit Volk Israel Sinai macht. Wenn sie wollen Gottes Volk sein, dann wird das so erfüllen. Dann will Gott ihren annehmen als Kinder und dann ein gutes Volk machen mit einer großen Abgabe. Wenn wir sein von dir, wo wir sein, dass du es was interessant ist, was mit König David angeht. So, wir wollen uns ein bisschen an der Weihnachtsgeschichte anschauen, wenn wir machen, zum König David seine Geschichte bekennen. So, wir wollen anfangen an Lukas Kapitel 1 und dann werden wir Vers 32 und 33 lesen. Lukas Kapitel 1, Vers 32 und 33. Aber wir können eindeutig auch lesen, wenn einige von euch vielleicht nicht wem das gesagt hast. So, das Maria am Vers 30, du sagst, das ist der Engel aber sagt zu Maria, fürchte dich nicht, du hast bei Gott genug gefunden. Und sag mal, du wirst schwanger sein und wirst ein Sehen zur Welt bringen, in dem sollst du Jesus nahen. Dann im Vers 32 sagt er, der wird groß sein, in den Allerhöchsten sein Sehen genannt worden. Und Gott der Herr wird am sein Vater David seinen Thron geben. Und heute wird ewig Israel erkenntlich sein, sein Königreich wird niemals ein Eng nehmen. So, dann habe ich hier eine besondere Reihenfolge. Wir haben David. Und dann habe ich Gottes Sehen. In dem Wort beschrieben als ein König. Okay. Wieso, weil er sagt, Ruden, wieso wird es wichtig, dass der Engel all zu Maria sagt, dass den Jungen, was er zur Welt bringt, wird David seinen Thron erben. No? Okay. Sehr gut. So, das wird die Anführung zu uns Bund von dir. Gott macht einen Bund mit König David. König David war ein so besonderer Mann. So, die Geschichte ist so einfach. Israel wurde aus Ägypten rausgeholt und die hatten nicht einen König, so ist der Fall. Ja. So, die hatten Propheten und die Propheten sollten Gott seine Werden und Volk bringen und wir so schön. Und dann passiert, dass das Volk Israel wird aufjanstig und sagt, der Volk haben alle so ein cooler König, wie wollen wir gehen. Und dann geht Samuel und redet mit Gott und dann sagt Gott, das ist aber nicht eine gute Idee. Aber wenn die sich das gewünscht haben, dann wollen wir den König geben. Und dann weiß wir, dass der erste König wir Saul. Und dass wir ein großer Mensch, ein schmacker Mensch und alles übergeht. Und dann wir auf dem Fenster und dann wir auf dem Beisein. Más o menos topgevoed. Dann würde das gewöhnlich einmal sein, dass den König sein jung, kann dann König sein, wenn der Papa schwach ist. Ne? Und was passiert? Soll seine junges König sein, wenn Gott hat gesagt, das ist nicht fair. Dann haben wir den zweiten König von dem Volk Israel, das ist David. Und David ist ein Schubschwert, so das ist ein Belgierjung, so dass wir all wie sind. Und Gott sagt, kriegt den Wahlak, wenn das hart ist, und von Büten sind das vielleicht mehr frotzig, aber nur weil wir den Sachen nicht so frotzig, der muss das mehr faul wissen. Und dann haben wir den besten König, was jemals gelebt hat. David wir vorbildlich an so viel Hinsicht haben. Und weil David sein Leben erst so und so weit in Schwung hat, oder so und so viel mit Gott belebt hat, dann merkt Gott ein sehr interessantes Bund mit David.
Und der Bund wir ein so besonderes Ding. Also für das Volk Israel wir dort eine so schöne Geschichte, aber dort wir auch die Geschichte wird in der Zukunft entdeckt, dort wird dann sein so ein Bang, nur dort wird sie nicht handeln. Wenn wir uns so nennen, David wie der Bastard kann nicht, uns wo du was wir. Da hat Volk frei gemerkt von alle Völker durch den Arm und der wir bloß ab ihrem bestimmten sein wird. Da haben ein paar Fehler gemerkt, als danach Bischbau mal im Buße tun. Und dann wie das Geschichte machen Volk, dort wird einmal spaziert. Weißt du, kann nicht David? Und dort wir so ein Erwe, dort wir das Spazier von, wow, so noch kann ich David, so ein wie. Nu hat Gott noch ein Versprechen gemerkt, dort von David seine Nukum wird erst für ewig kennig sein. Nu wird dort das Geschichte, wenn du auf einmal was in kennig kommst, von David sein Aufstand, dort wird es so verändern. Und dort ist eine gute Idee. Dort ist das Bange nur, vielleicht erlebe ich noch mal so eine Zeit, als unser Großpapa, was zu David seine Zeit lebt. Und ich weiß, dass wir hier in Mexiko leben, zu einer so trüge Zeit, vor der Regierung anbelangt. Wir wissen noch nicht, was ich da wird fallen, wie wir würden gerechter kennen haben. So vielleicht habe ich mitfallen mit, wo cool würde es nicht sein, wenn David sie nur kommen würde, kann ich sein, in Gerechtigkeit urteilen. Dort wird es schön sein. So, mit dort merken wir uns ein Bild von, wo so ist es interessant zu beobachten, dort du ein Versprechen ist von der. So, dann haben wir nur 2. Samuel, Kapitel 7. 2. Samuel, Kapitel 7. Und dann lesen wir durch vom Vers 14. Zweite Samuel 7, vom Vers 14 bis 16. Du sagst, das ist jetzt. Ich war sein Vater sein, und er wird mein Sehen sein. Wenn er wird errichtet, dann war ich am bestrufen, so als Eltern ihre Kinder bestrufen. Aber ich war meine Trüheit gelebt nicht von am wegnehmen, so als ich die von Saul wegnehmen. Dem ich für die wegnehmen. Du wird ab einmal einer von denen nur kommen, kann nicht sein, den kann ich direkt wird ab einmal bleiben. So, das ist die Geschichte von Gott merkt ein Versprechen mit David. So, wir haben mal 2 sehr interessante Dinge erwähnt, die hier so in dieser Version fehlen. Okay, what will the Vater do? Okay, so hier haben wir dann einen David, der kann Fehler merken, aber diese Fehler, die bringen Straf mit sich. Hat David Straf belebt? Wovon? Okay, denn sie sehen stark. Und noch? Die können in den Tempel bühen und noch. Du wirst eine große Krankheit im Volk. Wieso? Korrekt. So, Ungehorsam an David sein Leben bringt immer Straf. Das Schlimmste wir, dort David muss für seine eine Jungs ausleben, wenn er will, das Leben nehmen. So. Wenn jemand noch mal eine feine Novelle lesen, aber nicht eine abspusten, dann lest 1. und 2. Samuel und 1. und 2. Königs. Das ist die beste Geschichte, die ihr euch abdrückt. Das ist so cool. Aber das ist lehrreich, weil ich sagen. So, David hat einmal, der wurde errichtet, dann kriegt er Konsequenzen von Straf. Und mir ist auffällig, dass an den selben Satz, wo Gott zu David sagt, den kann ich direkt was schon abhören, sagt er, aber ich war den Führer sein, ich war die belehrt. Also, dann wird wir dort das David als unbedingt Mensch. Das ist bloß kommun Mensch. Humano sei wir dort auf Spanisch, dort wir dort bloß begreifen, dass wir nicht was Besonderes im Sinne von, dass wir bloß ein Mensch. Aber dann im Vers 15,
sagt dort, aber ich will meine Tür hat je Leute nicht von ihm wegnehmen, so ist ich, der von Saul wegnehmen, dem ich für die wegnehmen. Okay, so soll wir weggenommen werden und Gott hat ihn der Königreich genommen. Nein, im Vers 16 sagt dort, du wird ab einmal einer von denen nur kommt König sein, den Königreich wird ab einmal bleiben. Das ist ein von den Dingen, wo wir nicht bewusst sind von der Ewigkeit von der Geschichte vom Alten Testament. So, wir kamen mit Jünter im Panorama Biblico gemerkt, wir haben einen roten Streck da die Bibel gemalt. Und das ist ein von den Dingen, wo ich nicht an den Klassen extra abgedruckt, aber das soll wir weiten. Von König David wieder, wir mangt das Volk Israel immer das festhalten, dass Gott hat gesagt, von David seine Nachkommen, was erst wir für einmal König sind. Und das ein Ding, was sogar im Neuen Testament in den Evangeliums ein so empfindliches Ding ist, wenn, was fällt den Menschen das erste bei, weil Jesus 5000 Menschen 12 gesagt. Dessen war wir König. Okay? So, das König sein, das ist ein Ding, was für das Volk Israel schein ging, und zu denken und zu sagen, Gott hat mal zu David gesagt, du wirst nur kommen sein, der wird ab einmal König sein, und dort halten die fast. Kleine aus der Sklaverei werden in Babylon, wenn die sich versündigt haben, kleine aus in Syrien verschleppt worden werden, aber dort wird erst so ein Ding, wo das Volk Israel festhalten sieht, Gott hat hier doch gesagt, David wird nur kommen und der wird ab einmal König sein. So, dann wird wieder Taubfußen sein, Gott versprach David, dort von seinen Nukum am Fleisch, wird erst wer für einmal König sein. Wie sollen diese Erfüllung dann am Weihnachten, an dieser Weihnachtsgeschichte, wo dort sagt, den Tag, was wir lesen, der Engel kommt nun Maria und sagt, das sehen, der wird David seinen Thron erben. Also, ich weiß dort nicht mehr, wo diese Geschichte mag gewohnt sein und wer alle mit Maria taub wie will, der Engel kann mit Maria reden, aber das Punkt, wie wichtig, und den soll wie wichtig nehmen, das in der Weihnachtsgeschichte abgeschrieben, nicht verdammt hat. Also, Unruhen. Das sind drei Dinge, wo wir mal in der Prophetie lesen, und dann sagen wir Jesus, und dann sagen wir, das passt taub. Aber David sie nur kommen, was König war sein, auf einmal, ist bloß ganz klar durch. Der Engel sagte Maria, der wird David seinen Thron erben. Wir wollen aber dann noch in Matthäus Kapitel 1, Vers 1 lesen. Matthäus 1, 1. Du lesest, wie so steht. Das ist das Buch von der Geschichte von Jesus Christus, der von David stammt, der von Abraham stammt. Also, das Matthäus-Evangelium ist das Evangelium, das geschrieben wird zu den Juden. Und Jesus wird dann vorgestellt, dass es erst wichtig sein, David für Abraham. Und wer wir alle. Wie viel? 14 Generationen, so 1000 Jahre. Von ungefähr. Okay, so das Vers in Matthäus 1,1, der ist besonders im Sinne von, da wo ich gerade sehe, dass der Volk Israel lügt nur David sie nur kommen, dass wir sicher zu der Zeit, dass David sie nur kommen wird kommen, als dass Abraham sie jung wird. Kommt jemand, der denkt, wie ist man? Also ja, wir sind Abraham seine Kinder und das war schön, aber der König, den will wir von David haben. Und das ist so spezifisch, das ist so interessant, die Geschichte. Wir wollen uns aber nun noch ein paar Psalms lesen. So, wir wollten dort nun, dass Gott hat zu David gesagt, von denen nur kommen, was erst wir kommen, das wird König sein und das wird schön sein. Aber das ist die Idee, die wir nicht bloß brauchen, aber die wir so deep angetragen. Wir lesen Psalm 89. Psalm 89. Vom Vers 1, was durch Feuer. Du sagst, das steht.
Ungerecht von Ethan, den Israeliter. Haar, ik wil eeuwig van die tru wat je leuf zingen en ik wil emma du van reden wat tru du bist. Ik behaupte dat die tru wat je leuf eeuwig vaststeht en dat einer sich so sicher ab die verluten kann als ab dem Himmel selbst. Du seht, ich habe mit meinen Gewählten ein Bund gemerkt, ich habe meinen deiner David geschworen, dort von seinen Nukum immer wer blieben wird und dort sein Thron von der alle Generationen bestehen wird. Der Himmel werden die Wunder loben, o Herr, und sagen, wo trü und heilig, wo trü du an der heilige Erde Versammlung bist. So, das ist nicht mal David in Psalm, das ist ein Mann, wo du Ethan heute. Wer heißt Ethan? Das ist Dean Kompa. Wer heißt das? Tokayo. So, das Mann, der schreibt hier, und dann will der eine Liebe bringen. Also, Herr, ich will ewig von deinen Trüheit singen, und ich will immer davon reden, wo treu du bist. So, das ist ein Psalm, wo du schreibst, ob Gott ist treu. Und das ist mir so auffällig, dass David sein Nukum dann nu die Evidenz ist für Gott sein Treu-Sein. Dort sagt du so im Vers 3, ich behaupte, dass die Treuheit ewig feststeht und dort einer sich so sicher ab die verluten kann, als ab dem Himmel selbst. Muy bien. So Gott ist treu, Gott hält sein Versprechen und dort ab einmal, dort schafft uns dort zu vertrauen. Dann im Vers 4, holt des Ethan, oder war immer wieder den Namen, der Geschichte von Gott hat zu David gesagt, du wirst mal nur kommen und der wird einmal schönig sein. Und das wies uns, wo deut, wo ganz bei einer Wortlen vom Volk Israel, der glauben wir, dort, ja, ein Tag kommt du wieder und der wird sich den Thron nehmen. Das sagst du so, von Vers 4 frisch lesen und sagt, du seht's, ich habe mit meinen Gewählten ein Bund gemerkt, ich habe meinen deiner David geschworen, dass von seinen Nukum immer wer blieben wird und dort sein Thron von der alle Generationen bestehen wird. Der Himmel werden die Wunder loben, o Herr, und sagen, wo treu du an der heiligen Erde Versammlung bist. Was soll das dann nicht wirken, wenn das Mann, wo David seinen Thron over? Was ist die Wirkung davon, nur diesen Psalm? No. Ja, der wird ja nicht sein, aber noch mehr. Was sagst du, was passiert, wenn das erst in Erfüllung geht? Muy bien. Du wir haben. So, wir wollen hier so nu David handschreiben. Und das soll doch mal plötzlich sein. Das ist der Fehler. Wenn Gott hat mit David ein Bund gemacht. Die Gleichheit, du bist gehorsam, du hast ein gutes Hort, und wenn du es gesündigt hast, dann kommst du an Vergebung frei und dann sauber weg. Und Gott macht einen Bund mit denen und sagt, von denen nu kommen, soll erst wer den Thron für immer haben. Wer weiß, was der nächste in der Geschichte passiert? Salomo ist ja nicht. Wer umfänger? Ein Stolz hier. Okay, so von David geht dort wieder nur Salomo. Und dann? Wer will nur Salomo ja nicht? Weil wir das sein, dort weiß wir nicht, wenn wir alles über die Gläser gehen. Wir von der Vermatcht haben, dass wir so hastig, so schlecht geworden, dass für die meisten von uns nur Salomo, weiß wir überhaupt nicht, wir kennen nicht wir. Wir wollten vielleicht, ob wir Salomo sind jung, aber wir haben den sie nun nicht mal in Denken gehabt. So, wir wollten dort von hier wieder, tja, wir sind handschrieben. Und wenn ihr dort noch nicht wörtlich belebt habt, dann lest Chronik und Samuel und Chenix und dann wollen wir morgen, wo unglaublich dort bei aufhört. Das ist alles zwei. So, wir haben jetzt gesagt, dass David wie nur Abraham. Wer weiß, wie viele Leute aus David Jesus anhaben?
Okay? So, dann haben wir Abraham hier, so mit seiner Wohntufel, dann David und dann Jesus. Wo läuft der Geschichte von der Kennex von David zu Jesus in der Zeit? Der wird nicht zu sein. Du wirst nicht ein Spür von. Du wirst ein Gouda kennen was, ein Beispiel nur tun, und das wird für das ganze Volk Israel so, wow, ich wünsche, wir können kennen haben, so als David wir. Und Gott hat ein Versprechen gegeben, erst wenn was von David seine nu kommt, ab einmal wird kennen sein. Dann, als David, Salomon, dann habe ich gesehen, in der Sinn, der wo wie Babylon in Syria hier handschrieben können, und das ist bloß alles verbrucht. Und zu der Zeit, wo Jesus geboren wurde, als ja das Volk Israel wohnt, an der Gegend wurde angehört, aber das dann ganz deutlich unter der römischen Regierung versklavt, und du hast nicht ein Spür von den König. Du hast ein kleines Grüppchen, und du willst wir uns ein bisschen anschauen, den nennen wir Zelotas. Dort wir ein kleines Grüppchen Rebeldes. Also, wie kann die Sort von Denken vielleicht, aber an der Dude kann wir dort nicht. So, da wir eine kleine Mafia an Volk Israel, die haben noch ganz klar, dort sei wir nicht unter der römischen Regierung. Aber die wissen dort am Leben, dort die römische Regierung, wie viel stärker an Macht als sei. So was bedeuten wir, sich so normale Menschen ankleiden, in ein großes Maße hängen an den Wachsen haben, und jeder Soldat, und jeder Römer, was die können, den wollen anbringen. Und man reicht Jesus seine Jünger wie einer von so. Weißt ihr wer? Petrus. Petrus wie ein Mörder, war das muss es dort sein. Den sie noch hat Anstellung wie jeder Römer, der kann dort merken, hat Gottes Dienst zu tun. So, die Anstellung von dort, wie wollen kenne ich, Sohn aus David, der lebt noch einmal zu Jesus seine Zeit. Aber wenn wir das Neue Testament lesen, dann weit wir dort wir in Denk, wann das wird passieren, was wird das sein? Ein Wunder. Du wirst kein anderes Wort, was du haben post, als wow, Gott ist treu zu seinem Versprechen zu David und er hat Kenntnis gebracht von David sein Aufstand. Dann lesen wir die Genealogies an Lukas und Matthäus und das sehr schmack zu bechecken, wo wichtig dort ist, dort Kenntnis David, der Urgroßpapa, wie zu Jesus. An Jesaja, Kapitel 9, haben wir noch einen Text, was wir von uns wollen betrachten. Jesaja 9. Jesaja 9. Du willst lesen von Vers 5 und wieder. Du sagst, das ist das. Weil uns erst ein Kind geboren, wir haben einen Sohn gekriegt, und er hat dort Reich zu regieren. Er wird der wunderbare Ratgeber, der mächtige Gott, der Eiferführer und der Friedensprinz genannt wird. Sie macht Reich in der Fried und ihr Arm wird unendlich zunehmen. Er wird auf David seinen Thron setzen und sein Reich abrechtig und nur dort, wo Reich ist, von nun an und ab einmal regiert. Der Herr, der alles regiert, wird das an seinen Iva tun. So, wir wollen hier nur dort das kennen, als David sie nu kommt, aber das sah scheint, dass Gott da Jesaja uns noch ein paar so schöne Beschreibungen bietet. So, ganz unbedingt wollen wir dort, ein Mensch allein kann nicht aber einmal regieren, wenn Menschen sterben. So, wenn wir hier lesen, dort der Wort für einmal sind, dort ist für sich all was so besonders.
Aber wir wollen uns noch einmal diese Lesje evaluieren von Vers 5 und wieder. Das erste Ding sagt uns dort will uns als ein Kind geboren. Wir haben ein Sehen gekriegt. So, der Geschichte von David Sinukum, der ist all wichtig von Kind. Okay, so für die von uns, die mit Helge vielleicht mit Schwierigkeiten haben, die christliche Grund für Weihnachten feiern, als Jesaja 9, Vers 5. Wo du sagst, es ist ein Kind geboren, und dort Kind sein geboren sein, ist wichtig als eine Erfüllung von Prophetie. So, wenn wir Weihnachten feiern, Luther den Tag sagen, wo du weißt, dort Party, glaube ich, unbedingt als jährlich, wie nur Jesaja nur fängt diese Geschichte mit dem Kind an. Und das ist eine Siednote hier. Dann lesen wir wieder, und er hat dort Reich zu regieren. So, von uns Kind regieren. Das hört sich auf Spanisch vielleicht Dollars es soll. Nace con el derecho a ser rey. Okay? So, Jesus wird nicht geboren und dann will sich groß werden, dann wird er taufallig auf einmal kennig. Kommt jemand, der Gedanken macht, so, Jesaja sagt nicht bloß, dort du sind kennig, ja, wer gepasst. Dort Kind wird geboren und aus dort Kind du wir dort du all mit der Reich kennig zu sein. Der hat Reich zu regieren. Dann lesen wir wieder, heute wird der wunderbare Rutgeber. Heute wird der wunderbare Rutgeber. Diese Les von Dingen, die sind alle bittergewöhnlich. So, wir David ein Rutgeber. Ja, David wie ein so gauder Rutgeber. So, die erste Deskription von König fehlt Rutgeber, nur Jesaja nu. Dann die zweite, du wurde dann aber all troubled. Wenn du sagst, wer wird das sein? Mascha Gott. So, ich würde von nu, du noch checken, würde ich die Juden haben können mit Rutgeber, nicht? Nur dann, was die lernen, das ein Mensch sein, aber das ist Gott. Das ist nicht bloß ein Mensch. So, ich will hier so unbedingt handschreiben dort, dass David sie nur kommt wie ein Mensch, aber auch wie Gott. Dann, was du wie getroffen wurde, sagt der Alviafuhrer. Das ist eine interessante Beschreibung für Gott ab ihr, aus David sie nur kommt. Dann lesen wir den nächsten, dann sagt du, in der Friedensprinz genannt wird. So, Jesus hat automatisch wenigstens 3 Titulos, wird zu Gott gehört. Mancher Gott, Alviafuhrer und der Friedensprinz. Und das sind alles Nummers, wo wir Jesus nennen können oder nicht bloß kennen, würden sie auch. Dann im Vers 6 sagt dort, wo lang? Sein Machtreich und der Fried und ihr Arm wird uneng teilnehmen. So von Jesus wieder, dort uneng. Das ist interessant, wenn dort meint dann so viel, dort fängt mit Jesus an und dort bleibt mit Jesus. Du fehlt uns nicht noch nie, nicht. Wir haben einen und der bleibt ewig. Heute wird ab David sein Thron setzen, in sein Reich abberechtigt, und nur dort wird reich ist, und von nu an und ab einmal regiert. Dus dort irdische wird wieder sein, als sein Machtreich in der Friede und Arm wird uneng teilnehmen. Dann sagt er, heute wird ab David sein Thron setzen, in sein Reich abberechtigt, und nur dort wird reich ist, von nu an und ab einmal regiert. Der alles regiert, wird das an seinen Iwa tun. So, nu kommt du noch zuletzt noch das eine Ding bei. Der alles regiert, wird das an seinen Iwa tun. Also der ganze Pack von den König, wo du kommst, oder soll kommen, für uns nicht all gekommen ist, der wird beschrieben, als Gott sein angeht. Gott wird einen König bringen,
en der wordt een deel bijzondere beschrijvingen erfüllt. Für uns ist es so einfach. Wir können die ganze Geschichte so gut. Wir können das Volk Israel die Geschichte nur ziemlich gut. Wir können das versprechen. Gott hat zu David gesagt, du kämpfst. Und die kommen. Und dort ans Weihnachtsfest, das Kind, wo du kommst, wo du geboren wirst, mit das Reich zu regieren. Dann aber, weit wir all dort Jesus kommt, nicht so, die Menschen sich dort festhalten. So viele Menschen im Neuen Testament schmerzen sich an mit Jesus. Wieso? Erstens, wieso beschreiben wir dort unschmeren Port, was wir im Neuen Testament sehen von Menschen, die sich Jesus begegnen? Die Lüden und irdischen kennen ich. Dort so einfach ist dort. Weil Jesus vor Pilatus steht. Und Pilatus den fragt, was du ihn kennst. Was sagt Jesus zu dir? Ich sehe ihn kennst, aber nicht von dieser Ehe, wenn man ihn kennt, wie von dieser Ehe wird dann würden meine Jünger kämpfen. Ich fing dort Jesus als kennig. Und ich will mir dort lehren, einmal besser, Jesus dessen Titel zu geben, mein kennig. Ich glaube, das ist 100% recht, wenn das Wort Gott ja Herr zu David sagt. Da ist bloß ein bisschen anders, als was wir würden sagen, ich will ihn kennig. Ich fing aber, wenn wir diese Lektion von Gott mit dem Bund mit David von den kennig, dann fing ich dort, wir sind von der Tag nicht weniger an vor uns und Jesus unterschmieren, als der Jünger wird. Wo viele Dinge von dem, was wir beten, oder dem, was wir erwarten von Jesus, leugnen so 100% die Juden, die zu Jesus in der Zeit lebten. Wir leben in einer Zeit, wo wir so sehr uns Menschen dort an Jesus sein Namen können wir alles fixen. Wir wünschen uns so sehr, dort, wenn Ungerechtigkeit passiert, dann wo wir bloß beten und dann wird auf irgendeine Art und Weise Jesus würde dann bloß mal abfixen. Ich mag dort von 30 Jahren ab, lebe ich schwärzig so eine andere Welt. Und ich habe das deutlich verlangt für Gerechtigkeit. Und ich fing mich so fertig in der Lehre, wo ich würde beten, Gott kostet das nicht bloß mal fixen. Und ich kriege mich so sehr zu sein in dieser Lektion, wenn der Port von kennig dort gleich wie hier. Wir wollen alle ein kennig, was Gerechtigkeit utdelt. Wir wollen alle ein kennig, was durch Gott ist. Wir haben bloß die halbe Geschichte, so ist ich noch ein Check mitgenommen. Wir haben kriegt die Geschichte von den 5000 Zweibackjes und so sah angenommen dort. Den Jesus von den Zweibackjes, den gleich wie, aber den Jesus, der in den Kriegsjägen starb, mit dem habe ich Schwierigkeiten. Ich persönlich, ich mag mir dort lehren, der Bund, was Gott mit David mir unternehmen, aus des Zernigem Rauf und der Radons. Aber das ist die halbe Geschichte von diesem Zernig. Wir haben ein ganzes Werk über gehört von Himmel und Hall und ewige Verdammnis und Sinnstruf. Und ein von den abfälligsten Dingen, oder die Dinge, die hier bei dieser Sonntagsschule besser beipassen ist, Jesus kam als Opfer. Da wir das kennen, wird Rechten, die kommen dort Rechter Urteil auf sich zu nehmen.
So, das ist eine schöne Geschichte, zu sein dort, ja, du hast mal ein König David gewasst. Und wir wollen sagen, David sein Leben kennenlernen. Ganz. Von was er ab war, bis er starb. Wir wollen unbedingt sagen, dort 2 Seiten mal anschreiben, und vielleicht will ihr dort tun. Lest David seine Geschichte, dann schrieb von einer Seite alle Gute haben. All dort, was wir wollen sein, das ist 100% fair. Dann schrieb die menschliche Seite und andere Seite an, dann hat 2 feine Beschreibungen. Dann schrieb du an, David sie nur kommen, was ein König sein. Und er wird ab einmal regieren, in Gerechtigkeit üben. Dann wollen wir uns freuen für ein Teil Dinge. Aber wir wollen den David sie nur kommen, nicht verwechseln mit uns, wenn wir diese Welt mal abfixen. Wir wollen Jesus uns ja nicht für Ewigkeit. Für mich kriegt so aus der das mit Beten für Gesundheit und Reichtum. Kriegt so das mit Gerechtigkeit. Ich kann das so gut verstehen, dass ein kranker Mensch betet, ich will gesund werden. Wenn du jetzt darmkrank bist. Ich kann auch krank verstehen, wo so wie beten für Gerechtigkeit, wenn Ungerechtigkeit ist so eklig. Ich kann das sein. Ich will das nicht mehr so hier, dass mir das nicht, mir das auch. Und krank so sagt mir mal lehrt, dass Jesus seine Krankheit abfixen für die Ewigkeit. Krank so will ich mir das lehrt. Jesus seine Ungerechtigkeit abfixen. Für die Ewigkeit. Und wenn ich zum Schluss ein paar Dinge erwähnen kann, ist, ich freue mich für die Ewigkeit. Wenn das König, was in Bethlehem im Stall geboren wird, der will uns König sein. Und der wird. Und glaub mir, das schönste Ding vom Himmel, wenn wir diese Geschichte bekennen, was sind das keine Gerechtigkeit. Wir wollen lernen, nur Jesus sein zweites Mal kommen, mit vollem Vertrauen für Gerechtigkeit. Von nun an, muss wir kriegen so uitholen an Gerechtigkeit aus der Gesundheit. Wir waren alt geworden, wir waren krank geworden und wir waren gestorben. Das garantiert. Bitte ein Accident nehmen wir uns mit vorher. Aber keiner wird das Leben überleben. So, vielleicht sollen wir uns dort abreiben und dort dabei, was uns drauf tun. Ungerechtigkeit wird ab dieser Erde für immer sein. Das einmal ist aber mit Kart, wenn man Jesus trägt, dann wird das ab hier. So von nun an sind wir auch verpflichtet zu lernen. Nur uns kenne ich. Nur den kenne ich, von was Samuel ging zu David sagt. Gott hat die Versprechungen nur kommen. Der wird kenne ich sein. Ich freue mich für diese Aventur. Gott bewies sein Treusein durch Versprechen. Gott hat ein Versprechen gegeben und er hat das zum ersten Mal erfüllt, an dem dort Jesus geboren wird, durch Maria. Gott hält sein Versprechen, an dem dort David in Nukum jäuf, aus König. Und das ist die Verbindung zwischen dem Alten und dem Neuen Testament. Weil es keine Hoffnung mehr wir, dann scheint das König. Und diese Friede, zu meiner Zukunft entdecken, lebt frisch ab. Jesus ist aber der Wegweiser, der uns wiesen will, dort Gott sein Reich ist wirklich und das von dir, aber das in der Zukunft. Der Bund mit David ist dort Versprechen,
wat Gott David juift, dat du worden eeuwig kennig kom, wem zijn kennig kriegt, wird keinen eng haben. Dit wordt ganz en goed erfüllt in Jesus Christus. Dit versprechen te verstaan als Grundsatz tot ons Christentum. En ik weet, dat is nog niet Weihnachten, aber dat is meest. So wer weet, vielleicht lieben wir uns diese Weihnachten ein Kind sein Geburtstag zu feiern, mit der Anstellung von einem Kind. Ich weiß, dass wir predigen, dass die Weihnachtsgeschichte immer so demütig, dass du wir ein Barrasch bei dir schreibst, wir wissen noch nicht, was du wirst, aber vielleicht wirst du. Wir wissen auch nicht, was der dann in einen Stall wird, das sagt bloß eine Schraub, so vielleicht wird der Schraub in irgendeinem offenen Himmel. Das sind drei Dinge, die wir bloß mit dir erben haben. Aber ein von den Dingen, bei mir mit anderen, ist, das Kind wird an däumliche Umstände geboren. Das ist so. Jesus scheint nicht an eine goldene Prost zu schlucken. Aber wir haben ein Ding ganz klar. Jesus scheint däumütig aber ihr, aber mit das Reich von den König. Jesus scheint aus das Versprechen von den König. So, vielleicht können wir uns miteinander luten dort, der Anfang wie all von den König. Dort wird nicht Luther passiert. Weil wir top beten. Vor dem Himmel, Dankeschön, dass du dein Versprechen einmal hältst. Dankeschön, dass du ein König Versprechen hast und dass wir uns so ganz abverloren. Wir danken dir, dass wir Dinge sein können, an was du dir bewies. Du hast so zu David versprochen, und weil Jesus geboren wird, bestätigst du, dass wir die König nur im Belühr. Wir beten aber auch, dass wir uns helfen, geduldig zu sein, was Jesus in zweites Mal kommt. Help uns, an Jesus zu glauben, wenn er uns König ist. Help uns, diese Einstellung zu ändern, was wir so fertig, so glücklich haben. Und ja, von uns üben, was an Jesus nun checken, als uns König. Das beten wir in Jesus Namen. Amen. So gut, ich will Ihnen noch ein bisschen abgeben, mit einem Hüss geben zum nächsten Mal. Ich würde Ihnen gleich mal merken, Lukas 22 zu lesen. Lukas Kapitel 22. Und dann Vers 20 kann du hier einen Kranzrahmen merken. Manche Lukas 22, Vers 20 ist ein Kranzrahmen gemerkt haben. Du sagst dort ein neues Bund. Dann kann ich hier mit einer wird mal die Hand schreiben, was ist der Bund? Oder was ist das nicht? Und zweitens, was bedeutet der Bund für mich? Ich will nächste Sonntag mit YouTube den neuen Bund bechecken. Das ist der Bund Nummer 7 von unserer Liste von Bunds. Wenn wir uns das mit erstmal von uns selbst abschreiben, was bedeutet das für mich, dann kann uns helfen, zu merken, wo stehe ich mit das Versprechen, was Gott uns Mensch hat. Ja. Ich weiß dass wir für ein Abendmahl und dann habe ich das Geschichte von Jesus braucht das Brot und das Wein und dann habe ich Abendmahl. Und wir verstehen all sehr viel davon und ich freue mich dazu. Nicht so viel, ich will sagen, ich weiß nicht, ich will gleich umgedreht, ich will, dass die selbst bestätigen, wow, das weiß ich auch. So, lest Lukas 22, das ist das Geschichte, wo Jesus Abendmahl hat. Und dann im Vers 20 sagt Jesus selbst, das ist das neue Bund. Das neue Bund soll jeder einer von uns sich erinnern. Und ich auch. So, das ist Part von uns Glauben von dir. Das muss wie eine Grundlehre für uns Glaubensleben. Wir glauben, dass das neue Bund passiert. Und das ist nicht persönlich mit uns. So, wenn wir David und Noah und Abraham und all diese Jungs bechecken, dann fällt sich einmal so David auf. Und das ist so, Abraham ist nicht mal mehr als Freundschaft. So, dann reden wir von Dingen, naja, Gott hat das alles im Guten.
Wenn wir von der nieuwe Bund reden, dort zum Bund, wo wir uns alle tauinen. Und nicht mit, nicht gestorben. Jesus gaf uns der nieuwe Bund. Dat persönlich und das dient. Und dat fehlt dat du die dort abschriftst, wat bedeutet dat für mich? Und wo so will ich überhaupt was von der Bund? So, ich will Ihnen dort hier mitgeben, nehmt ihr wenigstens ein Samaris, wenn ihr mit Ihnen früh Kaffee trinken, und dann schrieb mal du ab, nieuwe Bund. Wo so, als das meint, wo so gleich und das, was hast du mit bei? Und dann nächstes Jahr zurückkommen, und dann vertraue ich, dass Gott uns kann, eine Identität geben, also ein Tauge hier. Wir wollen uns bewusst sein, dass wir hier in der Nähe Bund, und der Bund ist so besonders. Dankeschön, mag Gott mit uns sein.